Alright, herzlich willkommen zurück. Ich habe gesagt, ich schließe die Mission noch ab. You saved me from having to kill them all myself. Yep. Okay, let's get back to my place. Wir müssen ihn einfach noch zurückbringen. So, es ist nicht mal so schwer gewesen. Ich hätte einfach müssen geradeaus fahren anstatt rückwärts. Ich meine. Pff. Yo, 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 what up? Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today. Okay, ich habe noch irgendwas bekommen. Und hoffentlich gibt es noch Cash. Yeah, man! Zero, we're coming! Zero! Ich kauf deinen Laden! Woohoo! Genau, falsche Richtung gewesen. Also, mit dem Musikkanal natürlich. So. I'm the Big Pimp. Und ich kauf mir jetzt den Laden. Da können wir natürlich mal rein, ein bisschen rumschauen und so. Wow, was hast du für einen Verkäufer? Ein Hippie? Aha, so ziemlich gar nichts. Merkt euch den Kasten. Merkt euch einfach. Gut, es gibt in dem Fall nichts zum Tun. Wir haben noch 205 Dollar. Ist sicher der Zero. Hello? Carl, it's Zero. Yeah. Oh, hi, Z. You wasn't around when I signed the deeds. Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission deep into enemy Er war eine territory. gefährliche Erkundungsmission gewesen, tief im feindlichen Gebiet. I should come through and have a look at the business, you know? Oh, of course, of course. I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess. Don't worry about it. I'll drop in soon. Also, wir kommen bald vorbei und das ist jetzt. Okay, hey Zero. Er ist ein bisschen am Flicken und so, ist alles am gut machen. Ist sehr schön, oder? Ich meine, unser Laden muss gut sein. Nichts ist hoch, ausser eben sein Blutdruck. Alles geht zusammen, seine Hoffnung und Traum. Die dunklen Mächte haben über die guten Dings gewonnen. Schaut, Grand Theft Auto, Vice City Werbung. You need to reduce the dosage. Hinten auch Gamefiguren aus Vice City, da sehen wir's, und Manhunters. Ganz brutales Game. Drogen sind für Verlierer. Thank God for that. Der Berkeley ist sein ewiger Feind. Berkeley. Yes. Who the fuck is Berkeley? Und wieso, dass der Berkeley sein Feind ist? Er will sich rächen. Er hat ihn abgeschlagen, hat er gefragt. Voll nicht, ey, keine Gewalt. Oh, I know. You knocked his bitch. Du hast seine Frau genommen. Nein, der Wissenschaftlerpreis. Haha, der erste Preis. Haha. And now he wanna pop you? And they say gangbangers is petty as small mind. Gangbangers sind jetzt blöd und wegen kleinen Sachen tun sich aufregen, aber eben. Hey, what's that bleeping sound? Was ist das für ein Piepsen? Alright, er greift uns an mit. This is insanity. Er greift uns an und er will seine Transmitter zerstören mit Spielzeugflugzeug. No problem, man. They're only toys. They're not toys. They're just smaller. Es sind eben kein Spielzeug, sondern kleiner. Also, CJ, bogeys. Ich muss jetzt einfach mit der Minigun alle oben abholen. Rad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 a. Und das geht pretty long. Kid, don't Also, get cocky. Einfach mit ein bisschen Vorhalten ist das überhaupt kein Problem. Ich habe es das letzte Mal geschafft, ohne dass sie irgendwie ein bisschen verwundet haben. Mal schauen, ob ich das mal wieder schaffe. Also, RC Barons at 9 o'clock high, Carl. Naja, es macht Spaß, mal so ein richtiger Radadadadadam, aber naja. Ihr seht, was ich meine. Es geht jetzt 3 Minuten so. Und ich will mal sagen, ich unterbreche die Aufnahme für so 2 Minuten. Also es ist wirklich nicht spannend, ich sag's euch. Ich stehe nur da, labere Scheiße, schiess die runter. Bradadadada, bradadadada, Beratatata. Boring. Oh, hey, du kommst durch, hä? Whatever. Also, es hat ein bisschen Spaß gemacht, aber ich sag's mal so. Man, so einfache Mission, ey. Well done, Carl. Now leave. I must prepare for the battles ahead. Er muss sich vorbereiten für die weiteren Kämpfe. So many. Too little. Three. No, that's not it. What is it? Was? We will fight him on the beaches. Well, rooftops. Ah man, Zero, du bist so ein Nerd. Okay, wir haben wieder ein bisschen flüssiges Cash. Wir möchten gerade die nächste Mission, zwar Supply Lines. Hey, Z, where you at? Go away, Carl. Ich soll weggehen und so. Er ist sehr, sehr beschäftigt. Sehr geheime Sachen, nicht für seine Augen. Come on, homie, where are you? I said go away, Carl. Gang weg, ey. Er braucht heute keine Freunde. Und schaut den Kasten an. Them some pretty strong draws. Ja, es sind starke Unterhosen, hä? Unterhosen meine ich. He came back and humiliated me. Er ist da hingekommen und hat noch die Unterhosen aufgehängt. Ah. Er ist 28 und sein Geschäftsführer, oder weißt du, der, wo wir halt sind, er ist 2 Stunden dort gegangen und mir hat ihm runtergeholfen. Es ist mir richtig peinlich. What kind of weapons you got? Was hast du für Waffen? I've got a prototype of a miniature plane. Ein Prototyp von einem We gonna Miniaturflugzeug. go humiliate Burke. Okay, mit dem Flugzeug gehen wir ihn go humiliate, go belästigen, so in dem Stil. Berkeley has his sycophantic Das ist recht mühsam, weil ich noch nicht so gut kann fliegen. Er hat so ein, genau, hat ein E-Mail-Ordner-Geschäft und was weiß ich. Und wir müssen jetzt das go abschiessen, da seine Sachen. Und ich kann es wahrscheinlich nicht mehr so gut, aber wir schiessen einfach mal. Und das ist wirklich ein gefährliches Flugzeug, also ihr seht, es kann etwas, es kann böse rumschiessen. Und wir müssen jetzt einfach seine vier Lieferanten töten. Wir haben keine Zeit mit, wir haben nur das Benzin, wo fehlt. Oder wo kann fehlen. Wow. Oh! Alright. Nein, nein, nein! Oh! Und ihr seht, es kann nur mühsam sein. Oh, dort hat es eine Motorsage. Nice, nicht gewusst. Und das Mühsamste ist einfach, dass ich nicht mit der Maus kann fliegen kann, sondern ich muss die Pfeiltaste benutzen. Und Pfeiltaste und WASD gleichzeitig und ich muss jedes Mal auf die Maustaste, wenn ich will, gleich vorne schauen. Es ist so geschissen. Ah genau, mit Q kann man so über... Ja, ey. Mit Q und E tut man das Flugzeug umdrehen und es ist einfach so geschissene Steuerung da. Alright, zwei haben wir. Hey, es geht recht gut. Das letzte Mal habe ich zwei Versuche gebraucht. Zwei Versuche gebraucht. Zum Glück zielt es relativ gut selber. Relativ, habe ich gesagt, ja. Ja, natürlich haben seine Lieferanten Waffen. Ich meine, wer hat das nicht in dieser Stadt? Und da ich nur ein Spielzeugflugzeug bin, haben überhaupt keine Bullen irgendwelches Interesse an mir. Ah, komm, Flugzeug, ich hasse es so fest. Ah. Aber das ist ein Spielzeugflugzeug, wir können nicht umkehren, das ist recht lässig. Ich fühle das voll. Sind es noch zwei? Oh, es sind noch zwei. Alright. Whatever, dogs. Wir schaffen das auf jeden Fall. Und sonst habe ich wieder so ein bisschen Ego-Arbeit vor mir, aber eben. Pff. Ist er gerade dort vorne? Kann das sein? Nein, es ist eh schon wieder in der Innenstadt. Jetzt fliegen wir gerade, Flugzeug. Danke. Das wird auch ein bisschen mühsam, weil es ist so voll zwischen den Häusern und so. Und man schlägt recht schnell mal irgendwo an eine Wand an und ist dann wieder völlig zunderopsi. Ah, das kann nicht sein. Yeah, man. Right on. That's the way we spend New York. Right on. Hey! Right on. Right on. Hey! Oh, was? Wieso hat es da Bäume auf einmal? So, jetzt hoffe ich einfach, er ist vor uns. Ja, ist er. Sehr schön. Fight or die, Carl. It's the only choice we have. Oh, Viper. Also ich weiß nicht, wie es da heißt, aber im alten GTA hat es Viper geheißen, das ist das Auto. Zum Glück sind sie noch freundlich und fahren nicht allzu schnell, weil ich meine, schaut, wie soll ich sonst einholen mit so einem Spielzeugflugzeug? One more and Alright. the department is finished. Oh, ich hasse die Mission. Nein, ich hasse nicht, aber es ist einfach recht mühsam, weil das letzte Mal, als ich es gefailt habe, habe ich alle verschossen. Und bin auf die letzten 5 Meter ist mir das Benzin ausgegangen. Ob es glaubt oder nicht. Dort ist er ja. Die letzten 5 Meter ist mir das Benzin ausgegangen. Aber das Mal geht es ziemlich gut. Also ich meine, Benzin geht sicher nicht aus. Carl, only half a tank left. So. Komm, fahr. Muss früher gesehen. Ja, das ist mir zu gefährlich. Wow. Wow. Wo bist du jetzt? Okay. Ja! Was? Der Lieferant lebt noch. Okay. Maustaste klicken. Zum Glück ist er recht doof und er rennt nur in die Mauer rein. Ist ganz okay für mich. Ganz okay. So, jetzt müssen wir nur noch dort irgendwie können wieder hochkommen. Yeah, das ist die richtige Richtung. Exitus. Das ist die richtige Richtung. Alright. Jetzt sind wir auf dem rechten Weg. Die schönen Texturen. Ah, ja, jetzt wird es besser. You can ring my bell. Dort oben hat es, glaube ich, irgendwo. Da unten hat es einen Eingang und man kann dann da aufs Dach, wo es auch wieder einen Fallschirm hat, wo man kann oben runterjumpen kann. Aber ich denke nicht, dass wir das noch werden machen, weil, naja, ihr habt es ja gesehen, dort, was ich gemacht habe mit dem Fallschirmgump. Ich bin runtergegumpt und husch, da den Fallschirm gezogen und dann war es gut gewesen. Ja, als 15-, 16-Jähriger, wenn du zuerst mal so ein Game spielst, ist das geil, ey, wow, ein Fallschirm mit dem Spiel und wow. Aber jetzt so, ne, ich will die Missionen machen, ich will schiessen, ich will Fun haben. Und das ist für mich kein Fun mehr, weißt du. So, da sehen wir ja schon die Baustelle, oder? Und ich glaube, das zweite Haus ist seins. Soviel ich noch weiss. Und ihr seht, auch jetzt wird das Benzin knapp. Dabei haben wir nicht mal so lange gehabt. So, ja, das erste ist vorbei. Und es ist das zweite. 5000 für so etwas. Da, da, da. Smells like victory. Alright. Ja, im Zero seine Missionen sind recht blöd, darum mache ich gerade alle auf einmal. New Model Army. Das habe ich noch nicht gespielt. What What the hell are you talking about now? The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Bin ich ein Schaf oder ein Geiss? Will you be my second? Willst du mein zweiter Mann sein? Da sind ein paar Briefe. Er hat alles aufgeschrieben, falls er es nicht schafft. What's wrong with you, man? Mir gehört's schon. Was willst du? I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor and our very lives. Also er will ein Kampf auf Leben und Tod. Funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be. Er hat nie vorher gemerkt, wie schön die Jahreszeit kann sein. In the springtime. Butterfly. Come on with all Ein the talk, Schmetterling. man. You gonna battle Berkeley or what? It's a fight to the death. Come hither. Ein Kampf auf Leben und Tod! Komm mit mir! Ah. Behold, no man's land. Man, y'all take this shit seriously. Berkeley's headquarters is across no man's land. Also. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. Es ist ein Spiel auf Leben und Tod. Good. Let battle commence. Mit was müssen wir fahren? Also, wir müssen die Banditen abschliessen. Also, warte, wie fliege ich denn da mit dem Teil wieder? Also, ich kann Magnetsachen aufnehmen. Was? Okay, so kann ich. Wie fliege ich vorwärts? Ah, genau, mit der Maustaste. Okay. Carl, don't be an idiot. Use the goblin to move that barrel. Ah. Also. Ich muss das. Ach, Scheiße. Wieso muss es so ein blödes Spiel sein? Alter! Das kann es doch nicht sein, oder? Carl, I'm blocked. Ja, ich weiß, du bist blockiert. Aber ich kann das scheiß Spielzeug-Heli nicht fliegen. Oh! Gang auf, Helikopter. There's another cursed barrel in the way. Ich kann nicht Helikopter fliegen mit so einem scheiß Spielzeug. Schaut's an, schaut's an. Ich muss mit der Move Maus. it. Carl, Berkeley's blocked me again. Ich muss mit der Maus umsteuern. Ey, jetzt brenne ich, jetzt brenne ich. Also, danke. Ich habe noch zwei von diesen Teilers. Also, ich gehe jetzt Curse you, führen. Berkeley. Carl, move that barrel. Okay, ja, ich gehe führen. Okay, mit der Maustaste muss ich runterschauen, dass ich kann führen fliegen. Mit S gehe ich runter. Carl, move that obstruction. Nein. Ja. Ah. Muss ich etwas drücken, um es zu holen? Carl, I'm blocked. Okay. Linke Maustaste müsste ich drücken. Danke, dass man jetzt ein Spiel. Oh! Leute, ihr glaubt nicht, wie geschissen ich das gerade finde. Und jedes Mal, wenn ich den Heli umdrehe, muss die Maus. Okay, warte, mit rechter Maustaste geht's auch. Okay. Okay. Dreh dich um. Und führe. Führe bitte. Okay, am einen Rad. An dem Fass ist einfach vorbeigekommen. Get a plank from our base and make a bridge across that gap. Was? Ne, ohne Scheiß. Ich muss jetzt zurück in die Basis fliegen. Leute, es ist so eine Scheiß-Mission. Ich sag's euch jetzt schon. Also. Ein Spiel auf Leben und Tod. Okay. Okay. Aber nur, dass wir nachher den Cash bekommen, mache ich das. Get me a Nur wegen plank dem. across that river. Ja. Ganz ruhig, Exitus. Ganz ruhig. Carl, Du there's weißt. no bridge. There's no bridge. Gar nicht erst aufregen, gar nicht erst aufregen. Okay, Carl, okay. I need a bridge now. Gar nicht aufregen. Gar nicht aufregen. Haben das schon mal auf PC gespielt? Ich Get sag's me a euch. plank to cross that river. Ja, Honey. Ist gut. Bist zufrieden? Fucking Nerd. Berkeley's using tanks. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress. Bomb. No, von der Base. Von der Base. Natürlich. Natürlich. Wie kann es auch anders sein? There's another cursed barrel in the way. Und ein anderes Fass im Weg. Du bist so Nutte. Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. Weißt du was? Weißt du, jetzt hebst du einfach die Schnurre. Du machst mich aggressiv. Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel! Wenn ich den fucking Heli mal könnte rumfliegen. Jetzt komme ich zuerst mit der Bombe. Also, auf der Berkeley sind Tiger. Okay. Carl, move that obstruction. Jetzt heb die Schnurre, Mann. Und jetzt bin ich an der Decke. Willst du mich verarschen? Carl, I'm blocked. Ich schalte jetzt den Game Sound aus. Nutte. Und jetzt, wenn du mir sagst, ich habe nicht getroffen, dann schalte ich die Aufnahme ab und mache das allein. Ich will nicht, dass ihr mich hört, There's another ich habe cursed nicht barrel in the getroffen. Way. Aggressionen! Carl, Berkeley's blocked me again. Ah, ich glaube nicht, wie geschissen dass das gerade ist für mich. Ihr glaubt es einfach nicht. Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel. Ja, du stirbst ja dann. Carl, wirst sowas move that versterben. Obstruction. Leute, ich mach das allein. Es schießt mir an, ihr wisst, wie es läuft. Ich muss die Fässer aus dem Weg laufen. Carl, Dings. I'm blocked. Ja! Wir sehen das nach dieser fucking stupiden Mission. Ich glaube, das mal sollte ich schaffen, hä? Das mal sollte ich schaffen. Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel. Es ist so ein Scheiß. Es ist der dritte Versuch jetzt. Und ich habe einfach keine Lust mehr auf den Scheiß. Sind wir der Base? Drei Tanks habe ich zerstört, zwei Brücken gelegt und drei Fässer weggenommen. Ah, jetzt fangen gerade meine Glocken anläuten. Nicht die zwischen dabei, nur die anderen. Der blöde Zero hat gewonnen. Und ich hoffe, You, sir, are der Berkeley a loser. Muss jetzt endlich die Stadt verlassen. Pack up your Oh, and get out of Gott my sei town. Dank. Carl, you were all a duelist like me in a second. Ja, ich habe meine Hand nicht mehr auf der Tastatur, ist mir scheißegal, was mit dem passiert. Okay, das gehört eindeutig uns. Wir kommen jetzt Einkommen über und überhaupt. Wir sehen uns das nächste Mal. Ich wünsche euch ganz viel Erholung. Ich brauche Erholung. Wow, 7000! Mit dem können wir uns eine Bitch kaufen. Was weiß ich. Peace.